Jenny Hugo, gebürtig Eugenie Anna Walter, war eine österreichische Schauspielerin. Leben Jenny Hugo siedelte als Fünfjährige nach Graz über und besuchte hier zunächst die Volksschule, später die Klosterschule. Im Alter von 16 Jahren heiratete sie den Schauspieler Emo Hugo und folgte ihm 1922 nach Berlin. So erhielt Jenny Hugo ihren Nachnamen, die Ehe hielt jedoch nur ein Jahr. 1924 erhielt sie einen Vertrag bei der UFA und spielte als ungelernte Schauspielerin etliche Hauptrollen im Stummfilm, so 1927 in der Karlsternheim-Verfilmung Die Hose und in der deutsch-französischen Co-Produktion Casanova von Alexander Wolko. Schauspielunterricht erhielt sie jedoch erst, als der Tonfilm einsetzte. Die Komödiantin Hugo spielte in den 1930er Jahren vor allem in den Filmen des Regisseurs Erich Engel die weiblichen Hauptrollen. Mit Josef Goebbels, der sich als Reichspropagandaminister intensiv um die Filmwirtschaft kümmerte, und mit dessen Familie war sie in dieser Zeit eng befreundet, wie Goebbels, Tagebüchern zu entnehmen ist. Im Stadtteil Sacro wohnte Hugo in dieser Zeit. Hugo wirkte bis zum Ende des Zweiten Weltkrieges an zahlreichen Filmen mit, zog sich dann allerdings auf ihren Gutshof, den Jägerhof in Schweighofen bei Königsdorf, zurück. Nach 1945 drehte sie nur noch drei Filme, darunter den Trümmerfilm Königskinder von Helmut Keutner. Im Mai 1950 trat sie zum letzten Mal öffentlich auf. Im Jahr 1971 erhielt sie das Filmband in Gold für langjähriges und hervorragendes Wirken im deutschen Film. Nach einem Behandlungsfehler im Institut des Münchner Heilpraktikers Manfred Köhnlechner 1975 war sie für den Rest ihres Lebens auf einen Rollstuhl angewiesen. Trotz des dadurch wieder entfachten Medieninteresses lehnte sie es ab, für Interviews zur Verfügung zu stehen oder sich fotografieren zu lassen. Sie verließ ihren Gutshof mit Alpenblick nie wieder. Hugo war viele Jahre mit dem Schauspieler Friedrich Benfer verheiratet. Aufgrund ihrer Beziehung zu dem Filmproduzenten Eberhard Klagemann trennte sich das Paar 1941. Die Scheidung erfolgte jedoch erst 1957 als Benfer eine neue Lebensgefährtin fand. Im hohen Alter heiratete Benfer Hugo erneut, um sich 1992 endgültig von ihr zu trennen. Jenny Hugo wurde auf dem Friedhof St. Peter in Graz beerdigt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017